nein nein was ist passiert nein wir sind in der sphäre ich habe ihren platz angenommen nein nein hear my voice tamasi such power is an illusion my grandson it comes with a terrible price listen to your heart you know what must be done wir leiten die sphäre in die sonne schicken schicken Grandfather, am I? No, grandson. It is not yet your time. The sphere? The dark ones. Destroyed. Consumed by the fires of the sun. The land of the ancients is restored. Your name will forever be held sacred here and in the hearts of all Cherokee. The Annie Woody will never forget what you have done. And there is one who wishes to thank you above all. Jen. Jen. Jen, I'm so sorry. Oh, don't be. I'm among my brothers here. The spirit of the Cherokee surrounds this place. It feels like coming home. I only wish you could stay. I can't? Jen's spirit resides here now. But you belong in the living world. When will I see you again? When your time comes, I'll be right here, waiting for you. Until then, we will watch over you. Tommy. It is time. Goodbye, Tommy. You've become a great man. You've become a great man. You've become a great man. I've never expected anything like that. When we started. I know that I'm not a perfect. I'll admit that I'm not a perfect man. Oh my God. Jen und Großvater warten auf mich. Ich bin sprachlos. Was ein Ende. Wir haben das Richtige getan. An der Stelle muss ich natürlich danken für jeden Einzelnen, der bis hierhin geschaut hat. Es ist unglaublich. Vielen, vielen Dank, dass ihr mich auf dieser Reise begleitet habt. Boah. Ich bin fertig. Ich glaube es nicht. Wir haben die Credits erreicht. Was ein Let's Play, was ein Spiel, was ein Abenteuer, auf das noch zahlreiche Folgen. Die Bilder sind auch ganz cool hier im Abspann, in den Credits. Erinnert man sich wieder so an ein paar Orte, in denen man war? Ah, genau, da haben wir eben die Hand abgeschnitten. Was ein Akt. Ich hoffe, ihr hattet auch nachher in so viel Spaß wie ich. Es war unvergesslich. Dann nochmal vielen, vielen, vielen Dank fürs Dabeisein. Und bis zum nächsten Mal, wenn wir uns wieder in Abenteuer stürzen. Danke und ciao. Bis zum nächsten Mal. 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 Bis zum nächsten Mal.